Da is er. Ich hab das schon hundertmal gemacht. Das wird jetzt anders laufen. Ja, das glaub ich schon. Ich hab schon 100 Millionen Menschen umgebracht in Videospielen, also bitte. Oh mein Gott! Au! Jetzt hab ich mich zu blöd. Au! Verzeih dir. Ich will Antworten, Arschloch. Sofort. Ja, grüß dich. Da is mir in der letzten Episode doch glatt das Spiel angeschmiert. Hi Piper. Wir haben das letzte Mal da in dieser Siedlung ein bissel probiert aufzuräumen. Und dabei is halt das Spiel flöten gegangen, was für Fallout 4 eh normal is. Jo. Wir werden's diesmal ein bissel anders angehen. Eine meiner absoluten Lieblingswaffen. Wir werden einen Level Up vergeben. Daher, dass wir mit den automatischen Waffen ein bissel mehr Schaden machen. Buffet haben wir da. Los geht's. Keine Angst. Ist nichts Persönliches. Einfach nur. Ja, komm. Ich bin gern dazu bereit. Au! Wo is denn der jetzt hin? Boomy! Du alte Socke, wo bist du denn hin? Boah. Da is er. Ich hab das schon hundertmal gemacht. Glaubst du, bei dir wird's anders laufen? Ja, das glaub ich schon. Ich hab schon 100 Millionen Menschen umgebracht in Videospielen, also bitte. Die sind wohl weg. Oh. Her damit. Ergib dich, dann mach ich's schnell. Ja, sehr tapfer, ha? Sie werden's nie lernen. Haha, da lag sie und er hatte keine mehr. Ach, so ein Trottel. Ja! Da machen wir später was, da bin ich jetzt zu faul dafür. Wir werden jetzt nochmal zwischenspeichern. Und grad für meine liebste Waffe haben wir keine Munition mehr. Hey, ich seh dich. Sie hätten sich lieber verziehen sollen. Richtig. Was war das? Ja, das war's jetzt vorerst mit meiner Lieblingswaffe. Leider. Ich hab den ganzen Tag Zeit. Ich aber net, ich soll halt irgendwann noch en Sohnemann auch suchen. Aufpassen! Au! Richtig, Piper, richtig. Oh. Eine schöne Fratze. Jetzt hat sie eine Glatze. So. Ja. Ach, schön. Na, ich glaub. Ja, was machen wir jetzt aber wirklich? Wir werden jetzt mal in die Burg reisen. Das ist jetzt mal eine gute Idee. Ja, danke, Cozy. Menschenskind, er ist ja wohl mein einziger Freund. So. Heraus aus dieser Rüstung. Wir werden uns da jetzt irgendwo ein paar Stunden aufs Ohr hauen. Also wir können ja nicht schlafen bei Das ist scheiße. Ah, da ist die zweite. Okay, wenigstens hab ich da einen Fusionskern rausgenommen, ich Gscheitmeier. Mit die rosaroten Eier. Naja. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Es liegen keine Meldungen vor. Passt also auf euch auf, Leute. Brav. Wenn keine Meldungen vorliegen, bin ich glücklich. Möbel. Ich will da Hängetitten haben. Hängekäse, so einen hängenden Kasten. Genau. Wie komm ich jetzt auf Hängetitten? Ich weiß es nicht. Bei der Kleidung haben wir irrsinnig viel drinnen, irrsinnig viel Blödsinn. Unser Klumpert haben wir da drinnen, gell? Ja. Die ganzen Werkbänke und den ganzen Mist. Boah, da schaut's aus. Hörst, Alter, ramm ma mal zusammen. Ha! Aber wirklich, boah, hörst, da schaut's überall aus. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Du, wenn's du willst, ich bau da ein World Trade Center auf. Ich bin ja da nicht so. Haha. Na, hoffentlich passen die Leute auf sich auf. Das wär ja traurig, wann nicht. Mal ein paar Waffen da ablegen. Die Rauchgranaten, die wiegen nix, die können wir mitnehmen. Den Fatty McFat da mal weg. Die Minigun da mal ein in das Ladel. Den da mal weg. Und wir machen uns gleich wieder um 2000 Tonnen leichter. Die Minigun dan ma ini, die Viereck halten ma uns, das dan ma da her. Halten ma uns noch. Den dan ma weg. Dich dan ma weg. Dich dan ma weg. Dich dan ma weg, weil ma in Kellogg's seine haben. Also die Ausstattung, das is sehr mager. Und finster is da pur. Da werden ma an Untergrund brauchen. So an hübsch hässlichen Boden halt. So. Sehr schön. Können ma das wegtun? Ja. Dann werden ma da an Generator hermachen. Irgendwas is ma da im Weg. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Da an Stecker her. Da. Und da. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Herrlich, oder? Schau, wie da alles leichtet. Ach, is das herrlich und geil. Ach, da stellt's ma die Schuppenhaar auf. Aha. Ja, dann werden ma das mit denen auch noch verbinden. Müsste funktionieren. Bingo, schau. Da beleuchtet wird Disco, ha? Cool. Jetzt gehen ma da her. Herstellung. Mal schön. Hier ist Radio Freedom. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Was? Keine Meldungen? Ach, das is so traurig, dass die jetzt keine Meldungen haben für uns, ha? Mir ganget ja richtig was an. Na, bitte net, hey. Minutemen sind so Schlawiner. Da werden ma noch an Boden hertun, oder was hältst du davon? Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Ja, schaut das scheiße aus. Na okay, das können ma aber so lassen. Aber nur das. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Ah, da oben is, mei, ich hab ja da oben eh alles, was ich brauch. Ich bin so deppert heit schon wieder, ehrlich. Am gschicktesten war, ich tät mich niederlegen. Nützlich, oder? Das weiß ich noch net, was ich bau. Preston, mein Guter. Aber dafür kriegen wir mal eine Menge Kleber zusammen. Was ich sehr begrüße. Ja, sonst gibt's ja nix an Drogen. Nö. Hammer was an Cola? Nö. Da hammer nix. Aber dafür können wir uns Kaffee machen, was haltst davon? Und en Tee. Lecker Kaffee. Können wir da irgendwas erweitern? Die hat eh schon alles, was sie braucht. Ja, und somit wird diese Waffe auch bald überfällig, weil sie zu schwach wird für dieses Spiel. Spectacle Island. Da werden wir auch noch bauen. Naja, ich sag nix dazu. Ja, jetzt haben wir da sämtliches an Container. Und die ganzen Power-Rüstungsteile, da müssen wir auch noch zusammenrammen. Das gefällt mir nicht, mein Sohn. Katzel! Wo kommst denn du daher? Haben wir nicht schon irgendwo Power-Rüstungsteile gelagert? Also es war ein Sanctuary, gell? Ja, die können wir da dazu einer tun. Passt da. Was haben wir? Ah, den einen Brustsack da hab ich weg da. Ah, Scheiße. Wo bist denn? Der ist da. Kriegt sie. Den aa noch dazu und fertig. Naja, es is ja wenigstens was gleich amal. Blöde Frage, was tun ma jetzt? In der nächsten Ausgabe werden ma irgendwas machen. Ich weiß es noch net, keine Ahnung. Es gibt ja nix zu tun in dem Spiel. Das is ja das Problem, was ich momentan hab. Und beim nächsten Mal, ja, ich hoff, du bist wieder dabei. Wenn du Spaß dran hast, was ich da mach für Chaos. Bis zum nächsten Mal und baba.